Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, liebe Geschwister. Alhamdulillah, viele Geschwister wollen mit dem Gebet anfangen. Das heißt, die tragende Säule des Glaubens, des Islams ist das Gebet. Und das Gebet ist das, was von Schändlichkeiten und Abscheulichkeiten abhält, so wie Allah sagt, Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Das Gebet hält von Schändlichkeiten und Abscheulichkeiten ab. Deswegen, das ist der Schlüssel, um ein guter Muslim zu sein. Wenn man anfängt, richtig zu beten, dann wird man immer besser und immer besser und immer besser in der Religion. Wie kann man das nun schnell lernen? Ich habe einen Tipp für euch, wie ihr das machen könnt. Wenn ihr betet, ihr könnt euch etwas vor euch stellen, zum Beispiel für die notwendigsten Texte. Ihr schreibt euch beispielsweise hier den notwendigsten Text auf. Was ist der notwendigste Text ganz am Anfang? Die Fatiha. Allahu Akbar, Takbiratul Ihram ist ein Rukn, muss unbedingt gesagt werden. Okay, das kann jeder. Allahu Akbar. Dann, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, die Fatiha. Man liest das zum Beispiel hier hin und steht drin und man liest es ab in lateinischer Umschrift. Ganz einfach. So, man braucht nur die Fatiha als die einzige Sure, die man machen muss. Fangt damit an. Okay? So, dann Allahu Akbar. Und hier sagt man, da könnte man jetzt zum Beispiel das hier unten noch hinschreiben. Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim. Dreimal. Man schreibt zum Beispiel hier die Fatiha auf und hier dreimal Subhana Rabbil Azim. Dann sagt man Sami Allahu liman hamida. Das ist alles Wajib. Subhana Rabbil Azim ist Wajib. Einmal ist Wajib, dreimal ist Sunnah. Sami Allahu liman hamida ist Wajib. Und dann Rabbana wa lakal hamd ist Wajib. Das muss im Gebet sein. Und Fatiha, also Wajib heißt Pflicht. Und die Fatiha, die eröffnende Surah, Alhamdulillah Rabbil Alamin, ist ein Rukn, eine Säule des Gebets. Das muss unbedingt sein. So, dann, jetzt geht man runter. Allahu Akbar. So, Subhana Rabbil Ala, Subhana Rabbil Ala. Okay, das muss man halt lernen. So. Jetzt hat man zum Beispiel hier ein Kissen. Und natürlich ist es eigentlich Sunnah, auf dem Platz des Sujud zu gucken, aber hier ist eine Notwendigkeit, weil es ist Sunnah, auf dem Platz zu gucken. Aber hier ist eine Notwendigkeit, die Texte zu können. Man schreibt sich hier zum Beispiel auf Allahumma firli warhamni wajburni warfani wadini wa'afini warzuqni. Oder einfacher Rabbi firli, zweimal. Hier. Das ist auch ein Wajib im hanbalitischen Method. Dann gehen wir wieder runter. Allahu Akbar, Subhana Rabbil Ala, Subhana Rabbil Ala, Subhana Rabbil Ala. Subhana Rabbil Ala, einmal ist Wajib, dreimal ist Sunnah. So, dann geht man wieder hoch, macht genau dasselbe. So, jetzt kommt man im zweiten Rakat runter und ihr habt hier eine Karteikarte mit dem Tahiyyat. Und ihr habt das hier. Ihr könnt das auch etwas näher hier ranstellen. Ihr könnt es auch so machen. Ja, hier, guck. Und du liest hier ab. At-Tahiyyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu. Assalamu alayka ya ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dann steht man wieder auf. Dann kommt der dritte Rakat, da kommt der vierte Rakat. Im vierten Rakat kommen noch zwei andere Sachen dazu, die gesagt werden müssen. Was? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Das schreibt ihr euch auf die dritte Karteikarte. Dann kommt noch eine Dua, Allahumma die muss man auch lernen. Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-jahannam wa min adhab al-qabr wa min fitnat al-mahya wal mat wa min sharri masih ad-dajjal. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Das ist die einfachste Form, es zu lernen. Fatiha. Subhana Rabbil Azim. Drittens. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd. Subhana Rabbil A'la. Dann Rabbi Gfirli, dann At-Tahiyyatu lillahi, dann Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, dann Allahumma inni a'udhu bika min adhab jahannam wa min adhab al-qabr. Das sind 9 Sachen, die man lernen muss. Wichtigste ist die Fatiha am Anfang zu lernen. Man liest es ab und wenn man alles nicht, und dann soll man mal jemanden fragen wegen der Aussprache lernen. Ihr müsst wissen, der Mund des Menschen ist wie eine Flöte. Okay, guck mal. Wenn ich B sage, bei der Flöte, ich drücke auf bestimmte Punkte, auf bestimmte Löcher und dann kommt ein bestimmter Ton raus. Der Mund ist genauso aufgebaut. Wenn ich zum Beispiel sage, mache ich die Lippen zu. B.
Wenn ich schnell sage, ich mache da die Zunge hier oben hin. Wenn ich ein es kommt so raus. So, dann lernt ihr die Aussprache mal mit jemandem, der es kann, etwas besser. Aber am Anfang, Allah sagt im Koran, Fattakullah mastata'tum, fürchtet Allah so gut ihr könnt. Fangt an, habt keine Angst, irgendetwas falsch zu machen, habt Angst, es gar nicht zu machen, denn das ist der größte Fehler. Fangt an und mit der Zeit werdet ihr es lernen und genau so ungefähr habe ich es auch gelernt. Salam alaikum, 9 Texte. Und der wichtigste, die Fatiha am Anfang. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.